Okay. No. Hey zusammen und herzlich willkommen bei Episode 9 von unserem Let's Play Minecraft. Minecraft Hardcore. Und jetzt haben wir es hergebracht, normal aufzunehmen, endlich. Ohne Zwischenstörung. Tür zu, Mann. Und Hey. Ich würde sagen, wir. Ah, hör auf! Wir schauen jetzt. Creeper! Weißt du? Nein. Hamo. Ja. Wir schauen jetzt dann noch ein bisschen, was noch so zu Zeug ist. Komm auf, da. Ja. Warte, ich tue Sand schmelzen, ich will XP. Vorher habe ich 55. Von Sang bekommst du doch nicht. Ich würde sagen. Nein, wenn wir ich bin wetten. sicher, easy wetten wir. Es braut und braut und schmelzt. Vorher habe ich ein halb XP-Level bekommen vom Eisen rausnehmen. Scheisse, Sand gibt nichts. Dafür machen wir gut einen Ehrenblock. Das wird unser Tisch. Oh. Nein, kein einziges. Ah, Du es wenn schon droppen, dann können wir es essen. Was? Hey, hast du eigentlich kein Skin mehr? Oh. Aber das ist ein Bug im 1.2. Gell? 1.3.1, ja. Gell, irgendwie schon. Es zeigt mir gar nicht immer an. Tja, das ist auch mit diesen Versionen. Ja, ew. Fuck it, oder? Ja, was sind wir am Machen? Ja, unser Huhn ist schon draus. Ich habe keine einzige Items im Inventar. Bin ich gestorben? Ich weiß Nein. nicht. In dieser Season Mo, bin ich hab die umgebracht und dann das Zeug eingesammelt. Hä? Mal. Ohne Scheiß. Ja. Wenn nach. Ich sag, komm jetzt rauf. Scheiße. Wo rauf? Da, so der West, der im Tal. What? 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 Irgendwie haben wir null Holz. Kann das sein? Ich hab noch. Ja, aber ich hab. Aha, du hast alles aufgesammelt. Du bist dann vielleicht ein Blöder. So, Ich weiss. Die scheiß Hühner gehen nicht auf die Seite. Ich bin So. voll fies. Ja, zeig mal, was hast du denn du alles im Inventar? Einfach voll Inventar. Aber, Ja, dann gib mal ein bisschen Zeug. Ja, Mann. Und wo bist du jetzt? Musst du wieder mit dem Kopf Ah, warten. Kollege, was denkst du? Schau hier. Ah. Scheiße. Das hat niemand gehört, das war ein männlicher Schrei gewesen. Noch Selbstleben, Scheiße. Ja. Jetzt wärst du noch fast hier runtergefallen, gell? So, easy, gib mal ein bisschen Zeug. Nein, du schlägst mich, ich weiss es. Ja, schön für dich. Ich brauche Fressen. Ich verstanden, Mann. I will survive. Ja, was willst du jetzt? Ich will nur, dass du mich nicht schlägst, hier. Der, Ja, der, und das hast du vorhin nimm wollen zeigen. Salami in der Ruhe. Nichts. Aber, oh, schau mal dort oben. Juhui. Creeper! Ich würde sagen, wir nehmen jetzt ein bisschen Tools zu essen und so mit und nachher gehen wir ein bisschen auf neue Welterkundung. Oder so. Würdest du sagen? Zuerst würde ich mal sagen, dass du mir auch mein Zeug wieder zurück ist. Ich weiß doch nicht mehr, was dir war. Also sag mal, was du im Inventar hast. Ah, nimm einfach ein paar Sachen hier raus und mach dir neue Tools. Oder hier, look hier, look, look, look. Oh, yes! Steinschaufel kaputt. Stone Pickaxe kaputt. Ja, sorry, ich hab auch nicht mehr. Ich habe nämlich einen Videobeweis. Gratuliere! Super! Super. Ja, aber Super. ah, wenigstens haben wir wirklich ein einziges Holz, das uns übrig ist. Das kann ja nicht sein. Ich bin so sicher. Aber wir haben hure viel Eisen. Hier, ich habe noch Holz. Look, look. Hier kannst du nehmen. Ah, merci. Bitte. Wow, so viel. Ja, so viel. So viel! Komm, wir gehen Holz zuerst. Nein, ich habe noch Holz. Ja, und irgendwann brauchen wir gleich Holz. Ja, aber nein, ich habe noch Holz. Aber nein, Mami, ist ja nicht gemein. Du weißt, dass mir das kann verletzen. Also, tun wir nicht spaßen. Ja, würde sagen. Weißt du, was ich hasse am Schwert machen? Nein. Es bleibt eine ungerade Zahl an Stöcken übrig. Hier, da mal. Ich halte dich um deine Hange, oder wie man das so einfach sagt. Ich halte dich um deine Hand an. Vergiss nicht. Ich halte mich um. Nein, noch weniger. Herz auf! Oh, weißt du, was ich jetzt mache? Ich lege das an mit Shift-Klick. Was, hast du dir eine Rüstung gemacht? Nein, einfach Hose. Hast du dir Schuhe. eine Rüstung gemacht? Nein, Ja, wir Schuhe. Kollege, hast du jetzt alles rausgenommen? Ja, warum? Warum? Ja, ich tue es dann wieder zurück. Ah, machst du jetzt die ganze Rüstung? Machen wir auch noch. Nein, mache nichts. No. Okay. Aber, aha, ein Eisenschwert könnte ich noch. Aber wir brauchen echt Wood. Ja, ich habe noch Wood. Wie viel hast du noch? Willst Wie du viel mich Wood? verarschen? Hey, 13 wo du mich- Logs. 13 13 Logs. Logs. Ja, aber das ist schon nicht mehr der Haufen. Nicht so der Haufen. Easy, komm, es ist Nacht. Wir schlafen. Komm, wir gehen schlafen. Hey, das ist mein Nest. Ja, der halt. Ja. Psst. Was soll das? Oh, das Huhn liegt auf mir. Ich meine, es liegt auf meinem Nest rum. Hey, komm, komm, pennen. Nein, jetzt sieht man wieder Teamspeak ID. Jetzt können sie. Also, da habe ich schon mal gesagt, dass sie jetzt können unser Teamspeak hacken. Hacken. Und weißt du was? Wir brauchen Ja. Fackeln. Ich habe 12. Oh, gibst du mir sechs. Mit einer kann man schon mal brauchen, Hast du das Kohle? Haus auszuleuchten. Ja, sehe ich so aus. Ich habe. Vier sicher, oder so. Nein, 32. Und ich habe zwei Sticks. Ich habe 24 Sticks. Und ich habe acht Kohle. Hey, Voilà, acht, Monsieur, acht, könnt hier schauen. Acht Fackeln. Könnt hier schauen. Könnt hier schauen, Mann. Easy, gehen wir auf. Seit wann kann man Fackeln auf Glas tun? Gell. Da Fug. Kann man sie nur seitwärts nehmen? Man kann nur seitwärts nehmen. Wamala, Urama. Hoi! Machen wir einen Indianertanz. Rumba dumba dumba, Rumba dumba, Rumba, Spaß, der Spaß, der Spaß. Ja, oh. Unsere Tür ist offen und die Hühner. Oh, du Siech. Ich werde es merken. Warte, halt, stopp. Also gehen wir auf neue Welten suchen, Erkundung. Bla. Ja. Ich würde sagen, neue Chunks gegen Westen. Warte, wo ist Westen? Westen ist hier. Wo ist die Sonne? Hä? Ah, Geht's Jetzt im gehen wir. Osten auf? Bin grad verwirrt. Im Osten geht die Sonne auf, im Westen geht sie nieder. Was? Dann geht sie unter der Kugel durch und kommt am anderen Morgen wieder. Ja. Welche Skills? Oh, jetzt machen wir gleich XP. Kohle! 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 Sie, etwas komm einfach. Das ist etwas vom Unnötigsten, was sie je haben eingefügt. Das ist Auch XP das ist für. geil. Ja, es ist einfach overpowered. Nein, eben nicht mehr so. Es ist overpowered gewesen. Aber jetzt habe ich nach 12 Kohle habe ich schon fast ein XP-Level. Ui. Komm jetzt. Okay, ist niedrig, stimmt. Oh, bitte. Junge. Ja, ich komme ja. Oh. Wo bist du denn, Mami? Komm einfach runter. Wo, aber? Einfach da. Ich komme dich holen, Bub. Ah, nicht da. Ja. Such einfach meinen Namen, du findest mich, gesagt. Ja, ich seh dich ja schon. Autsch! Oh, warte, warte, warte. Warte. Ist meine Mami. Du ohne Schwert und nachher, wenn ich kumpe, schlägst du mich. Mit was? Mit einem Poulet. Ja, genau. Ich hab gerne Easy. Poulet in meiner Fresse. Easy. Poulet. Nein! Was? Ja. Warte. Sag doch, dass es Zäckchen ist. Sorry, Papa. Oh, das kann man nicht einfach so lassen. Juhui! Das hat ja extrem viel gemacht. Oh, das sieht jetzt mal Hammer aus. Das habe ich wieder vergessen, schau. Oh. Was sieht Hammer? Weißt du, dass man da jetzt Aha, ja. die Spalt sieht? Oder was? Das ist dann falsch. Easy, gehen wir. Ja. Ist einfach wieder Fab. Ist einfach wieder Fabu. Es hat niemand anders so etwas gedacht. Du hast gerade das Poulet liegen. Ohne Scheiß. Ja. Oder es ist schon der gelegen, keine Ahnung. Ah, so witzig. Jetzt habe ich es aber gemerkt. Hey, weißt du noch, welche Richtung? Also ja, ich meine, wir hätten uns noch nicht mehr können. Oh, Stein, warte, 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 warte! Ich will drauf! Ah. Hier kannst du, schau hier. Ah. Oh Mist. Two are stupid. Two. Tú eres idiota. Estúpido. Estúpido. Sabber. Eres muy idiota. Sí. Die Welt ist nicht mal so schlecht. Failure. Was made on purpose, I swear. Hast du einen Timer gestellt, Fabo? Er hat das Telefon vor mir am liegen. Das ist mal. Oh, ein Cactus Drop. Das sieht speziell aus hier. Oh, warte schon, warte schon. Steh mal. Oh, NPC Steh mal Village, daher. NPC. Juhui. Juppie, juppie. Ja, aber ist aber echt geil. Oh, schau mal, Ja, schau ja, mal hier. ich meine, ja, jetzt gerade ein recht grosser Sand. Oh, schau mal hier. Aha. Hier. Swag. Swag, swag, swag on you. Chilling by the sea while eating fondue. Easy. Hast du Hunger? Ich gebe dir etwas zum Essen. Ah, Fabo, Fabo, Fabo. Nein. Meine Village. Oh ja, da hat's doch einen Schmied. Ah, nein, jetzt nicht, aber wir können vielleicht verhandeln. Ja, 16 hast du rohe Poulet hast du auch nicht. Hast du Emeralds? Nein, aber du kannst auch ohne Emeralds verhandeln. Je nach Angebot. 15 rohe. Ja. Great! Aber Alba ist so overpowered, ich meine, 19 Papier für ein Emerald, das geht jetzt noch. Das geht unten, weil Emerald ist ja noch, Das geht Lol. ist ja noch seltener als Diamant. Seit wann können Pilze auf Sand wachsen? Keine Ahnung, seit wann Pilze auf Sand wachsen. Pilze! Nein, jetzt hast du es eigentlich normal getan, als wir müssen provokatieren. Komm, wir suchen noch weiter. Ja, warte. Erst suchen wir noch ein bisschen das Dorf. Warum? Nach Brauchbarem kommen wir nehmen Bookshelves mit. Wir klauen alle Türen. Hey, ein neuer Snapshot. Das hat schon viel cooles Zeug. So, In der Schnappschuss. Ja, den Zaun muss ich nicht mitnehmen. Oh, Tempo! Tempo, Tempo! Ohne Scheiß. Ja, Aua. ja. Du verarschst mich. Nein. Warte, warte, oh. Da, aha, da ist schon. Wo bist du? Gegen rechts. Von der Richtung, wo wir sind gekommen. Wo ist rechts? Ah. Der von der Dumme links ist. Ich seh dich aber nicht. Ja, Ah ja. Style. Easy, einfach nie zum mittleren. Ja, warte noch, warte noch, warte. Ja, du nur fang hier Staircase abbauen. Einfach nie der mittlere Block, der blau abbauen, weil der könnte hier runter. Der Block selber. Oh nein. Aha, ja. Style, da hat man nicht mal erkannt. Der Scheiß ist einfach, wenn ich unten Viecher spawne. Das ist mal der eine passiert, wo ich geschaut habe, sie haben so Tempo gesucht. Ja. Dann haben sie Und einen gefunden, dann ist gerade in die Luft gejagt, weil ein Zombie unten ist drauf. Auf Pressure Plate. Was ist denn? Flash, Knochen, oh gut, Eisen. Emerald, Emerald! Du hast schon gelootet. Was ist bei dir ein Ding gewesen? Gold In und der ersten. Easy, es geht, es Ist gibt noch- es Geileres, aber trotzdem nicht schlecht. Warte schon, warte schon. Wo ist jetzt genau die Pressure Plate? Ich habe sie schon abgebaut, aber lueg. Aha, easy. Nehmen wir ein bisschen TNT mit. Oha, ist noch viel. Ja. Indeed, old chap. Hey, Sorry. So. Finden wir da noch mehr eigentlich jetzt? Hm? Nein. Finden wir da jetzt noch mehr? Sicher. I'm Da die pretty sure. Creepers anst. Ach, Achtung, da jetzt noch so eine. Die können wir auch craften, aber ich Öli. Weiß nicht wie. Ja, die kannst du alle drei Sandsteine craften. Warte, da jetzt Krass. noch grad so eine kleine Höhle. Ja, scheiß auf kleine. Ja, der halt nicht. Ja, schnell schauen. Achtung, Zombie, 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 Zombie! Oh, wo ist er? Ah, die Fresse. Oh, da hat's noch viel Eisen. Ja, der Hä? Bose ab. Im Fall die Höhle wird noch gross. Ja, aber wir sind jetzt ja nicht für das unterwegs. Ja, aber komm, wir nehmen ein bisschen Eisen mit. Eisen geht gar kein XP, so blöd. Komm jetzt einmal. Ja, auf Eisen abbauen. Ja, bla. Oder du auf Eisen abbauen. Hinger hat's drum auch noch. Ja, aber wir müssen jetzt ja nicht die ganze Höhle durchforschen, wir haben im Moment genug Eis. Ja. Im Moment. Fabian, du tust das nicht wertschätzen. Was? Ah, wertschätzen. Ich glaube, wir haben die Folge jetzt etwa bei 17 Minuten. Ich würde sagen, das längt. Ew. Jetzt hat diese Mic gekackt. Lass ihn. Oder Teamspeak geben. Wir wissen immer noch nicht, an was das liegt, aber es muss fast Teamspeak Easy, sein. gehen wir schnell auf und dann hören wir auf. Ja. Ich gebe ihm eine Kohle ab Auflauf. Ja, ich komme schon. In einem was? Kohle Abbauflow. Ah, wie geht man auf? Ui, es wird Nacht. Super Kulisse, würde ich sagen. Oh, der Mondaufgang. Ein Dschungel! Easy, dann gehen wir den auch noch exploren. Sind wir in Türmli da auch schon gewesen? Ich da kann noch über das etwas? Loch drüber laufen. Ah, da bin ich drin gewesen. Wo Ja, das ist im Fall, glaub das ist im Fall. Ja. Das ist was? Ich weiß, das ist neu, aber nein, es ist einfach beim Smart Moving. Kannst so über die Löcher säckeln oder so. Easy. Ich würde sagen, Warte, komm auch noch drauf. Ah, so romantisch. Dumm. Das zweite Quadratmeter am Umsäckeln. Da kommen wir noch bis zur Umsäckeln. Oh Scheiße, Einrastfunktion. Easy, also das Ah, wär's du- gewesen. So primitiv. Das ist so primitiv, ey. Tschüss zusammen! Ich schau jetzt den Mondaufgang. Ah, Tschüss Demo, zusammen. tschüss.